Also wir haben natürlich ein schönes, gutes Thema und das Thema heute ist über Karriere. Karriere, ne? Also nochmals, wir haben schon über solche Themen gesprochen. Früher auch, andere Weise, vielleicht ein bisschen anders, aber das Thema über Karriere, wir müssen eigentlich immer wieder diskutieren. Und so bekommen wir Tipps und Ratschläge vielleicht. Leben lang arbeiten wir. Arbeiten ist so wichtig wie vielleicht Essen. Ohne Essen geht es nicht. Ohne Arbeiten eigentlich. Das kommt vor dem Essen auch manchmal. Wenn Sie arbeiten, dann können Sie auch gut essen. Also den richtigen Beruf finden ist auch wirklich super wichtig. Wir arbeiten ganzen Tag, nicht nur ganzen Tag. Also ganze Tage, ganze Woche, Monate, Jahre, viele Jahre arbeiten wir. Leben lang kann man auch sagen. Aber wenn wir den richtigen Job oder richtigen Beruf auswählen können, dann bleiben wir auch eigentlich gesund und glücklich. Dann wird die Arbeit nicht lästig. Dann genießen wir. Ansonsten, wenn Sie vielleicht falsch landen, wenn Sie nur einfach also arbeiten, weil Sie arbeiten müssen, nur für Geld, dann ist das wirklich sehr, also die Zeit vergeht nicht. Die Zeit schleicht nur sehr langsam und Sie warten nur auf Wochenende. Da haben Sie dann endlich Zeit. Also, Freunde, einfach sagen Sie Ihre Meinung, Ihre Erfahrung, welche Berufe ziehen Sie an und wie könnten vielleicht wir uns helfen? Einander, gegenseitig helfen. Bitte schon. Devika will beginnen vielleicht. Die Hand sehe ich hoch. Bitte schon, Devika. Gerne kannst du beginnen. Arbeitest du schon oder beginnst du bald mit der Arbeit? Ohne das geht nicht. Natürlich, wir wissen schon, egal wo Sie wohnen, egal in welchem Beruf Sie sind, aber Sie haben davor richtig gerechnet, Sie haben ja viel Zeit und Mühe gegeben, einen richtigen Beruf zu wählen. Und wenn Sie nicht gegeben haben, dann bereuen Sie. Bereuen Sie. Reuen Sie. Oh, reuen, nein, bereuen Sie. Natürlich. Also im Alltag muss man eigentlich sowas richtig. Und auch wenn Sie einmal vielleicht falsch ausgewählt haben, dann ist auch kein Problem. Heutzutage ist das nicht so, dass wenn Sie einmal etwas ausgewählt haben, dann müssen Sie also lebenlang das üben. Das ist heutzutage nicht so. Ich habe auch früher eigentlich andere Berufe ausgewählt und dann hatte ich Umschulungen gemacht. Ich arbeitete als Yogalehrer, ich arbeitete als Journalist, ich arbeitete als Expert, Deutsch-Expert bei MNCs, aber jetzt nicht mehr. Diese alle Arbeiten habe ich schon verlassen. Jetzt bin ich noch zufrieden. Immer hatte ich das Gefühl, dass ich ja in einem richtigen Beruf bin, aber jetzt noch zufriedener. Einfach, vielleicht Devika will beginnen. Ich habe die Hand hoch. Devika, willst du? Oder noch jemand? Vielleicht. Ja, einfach. Darf ich beginnen? Ja, bitte. Gerne. Ja, guten Tag zusammen. Heutiges Thema ist sehr, sehr interessant, richtigen Beruf zu üben. Eigentlich, was denke ich, richtigen Beruf bedeutet für mich, wenn wir ohne Stress etwas machen und alles erfolgreich machen. Natürlich, wenn wir keinen Stress haben und wenn wir etwas das machen, das Resultat wird am besten. Aber das passiert nur, wenn die Arbeit die Arbeit finden wir das sehr gut. Das passiert nur dann. Aber wenn die Arbeit ist sehr schwer oder manchmal sehr, sehr langsam, dann wird das Resultat nicht so besser. So, ich denke, dass man sollte sehr, sehr praktisch sein, richtig analysieren soll, dass, was für einen Beruf man auswählen soll. So, richtigen Beruf
Bedeutet, ohne Stress etwas machen und dann wird die Situation so, dass wir brauchen nicht zu arbeiten, weil die Arbeit wird für uns wie sagt man, eine gute Sache, dass wir lebenlang praktizieren können. So, das wollte ich nur sagen. Ja, aber Kunal, eigentlich ich komme aus einem kleinen Dorf. Da gibt es nur, also Bhagat Singh die Dhani, habe ich auch ja früher erwähnt, da gibt es nur 30 Häuser. Und bis ich etwas Richtiges bekommen habe, dauerte es viel. Vielleicht gibt es auch andere Freunde. Sie bekommen eigentlich nicht Training oder wie sollten Sie? Haben Sie auch einige Tipps? Wie sollte man das richtig herausfinden, dass diesen Beruf passt mir am besten? Oder woher bekommen wir Idee? Was könnte uns helfen? Eigentlich in dieser Zeit Information spielt eine große Rolle. So man sollte sich bewusst machen, sich informieren, was im Trend läuft und dann kann man richtig analysieren und es gibt auch unterschiedliche Firmen, die auch empfehlen, was kann man besser machen. Ich meine Consultancy Firms und so weiter. So wenn man verwirrt ist, man kann von diesen Firmen sich helfen lassen und dann kann man richtig entscheiden. Aber Information spielt eine große Rolle. Man sollte sich informieren. Zum Beispiel Nachrichten durch Internet kann man lesen. Wenn man keine Zeitung hat, gibt es auch Internet. Man sollte das regelmäßig lesen und sich informieren. Alles klar. Also, wir sind nicht Beratungscoach oder Helfer, aber dann es gibt noch einige Firmen, wie Sie gesagt haben. Okay, ja. Klar, da kann man Hilfe bekommen, richtig. Aber man muss das ständig. Es ist auch okay, wenn Sie schon mit etwas beschäftigt haben. Sie sollten auch nicht denken, oh, ich arbeite schon jetzt seit 10 Jahren und jetzt kann ich nicht ändern. Sie können schon. Wenn der Beruf nicht richtig Spaß macht, dann können Sie vielleicht ja auch ändern. Umschulung. Jetzt, heutzutage gibt es hunderte Berufe. Sie könnten einfach, wie Sie gesagt haben, also einfach auflisten, sehen, welche Berufe passen zu mir. Und dann vielleicht, ja, vielen lieben Dank. Nächste Person bitte. Wer ist jetzt dran? Devika? Hallo. Ja, gerne. Jetzt kann ich dich hören, bitte. Guten Tag alles, es Guten ist Tag. mein heutiges Thema, den richtigen Beruf finden oder wählen. Ich finde, Wir hören das wieder nicht. Vielleicht etwas fehlt. Technischen Fehler. Könnte es auch sein? Ja. hallo, Ja, jetzt wieder. Gut. Bitte weiter. ich finde, die Berufswahl ist eine sehr wichtige Entscheidung und deshalb braucht man dabei Hilfe und Beratung. Nach meiner Meinung soll man je nach ihren Fähigkeiten und Anlagen Beruf wählen, dass man hat deswegen kann sich mehr Konzentration und hart arbeiten machen. Es kann sehr hilfreich für Personen und macht Spaß auch. Es ist wichtig für Personen, zeitlich einen Job zu finden, damit man gute Lage im Beruf bekommen wird. Wenn man nach einem anderen Beruf will, das hilft in Karriere entwickeln, auch man wird viele Erfahrungen haben. Vorteile sind mehr Erfolg und mehr Produktivität. Man kann ein Schönheitsideal für alle Jahrgang werden, ansteigen zu trauen. Nachteile sind Stress und Angst, abnehmen zu trauen. Ja, das ist von meiner Seite. Ja, schon. Das ist wirklich, also man muss eigentlich selbst entscheiden. Aber dann, woran erkennst du deinen Traumjob? Woran also liegt es? Was liegt also am Herzen? Das muss man ja auch. Wofür haben wir Leidenschaft? Diese Frage vielleicht, wenn wir versuchen zu beantworten, dann kommen einige Jobs, einige Berufe schon vor. Es gibt hunderte, aber wenn wir also unsere Fähigkeiten auch sehen oder unsere Interesse, Leidenschaft, wir können auch vielleicht checken, was mache ich in der Freizeit sehr gerne. Vielleicht
Es könnte auch sein, ein Beruf auch daneben oder das könnte auch vielleicht irgendwann Beruf werden. Alles klar. Vielen lieben Dank, Devika. Jetzt, nächste Person bitte. Wir sprechen hier frei und bekommen Unterstützung voneinander. Wie immer. Haben Sie nicht Probleme? Haben Sie so einfach entschieden? Oder haben Sie jetzt gerade Probleme zu entscheiden? Das können Sie auch sagen. Ich habe Ihnen auch gesagt, bei mir war das wirklich sehr schwierig. Ich habe mit etwas mich beschäftigt und dann dachte ich mir, oh nein, das passt mir nicht oder das macht nicht viel Spaß oder das bringt nicht Geld. Und deshalb habe ich es immer wieder umgeschult. Es gibt auch manchmal, es gibt Menschen, die üben auch, also mehr als einen Beruf. Sie haben einen Hauptberuf und dann vielleicht einen Nebenberuf. Hauptjob und Nebenjob. Und sie machen das, weil sie machen müssen, aber hier gibt es auch noch vielleicht klein, aber das liegt am Herzen. Und irgendwann, das wird auch groß und dann hören sie auf. Dann sind sie vielleicht viel glücklicher. Einige also verzichten darauf. Also sagen Sie einfach, was Ihnen am Herzen liegt. Welche Probleme hatten Sie? Oder irgendwas. Vielleicht könnten Sie einige Kriterien, einige Strategien oder Sie können auch sagen, also ich nicht, aber meinem Freund hat diese Strategie geholfen. Ich bin auch eigentlich so eine Person. Ich mache etwas, also ein Beruf habe ich immer vorne und dann denken die Menschen, ja, er ist so beschäftigt, er macht nur das, aber dann es gibt immer ein oder zwei Aufgaben, die vergrößere ich auch im Laufe der Zeit und dann höre ich mit etwas und komme in eine neue Rolle. Das habe ich immer genossen und das hat mit mir eigentlich bei mir sehr gut funktioniert. Ich möchte auch etwas hier erwähnen. Bitte. Eigentlich habe ich etwas irgendwo in das gelesen. Es gibt einen Trend in den USA. Dort Menschen sagen, thank God it's Friday. Das heißt, dass Freitag ist der letzte Tag der Woche und deswegen machen wir unterschiedliche gute Aktivitäten zum Spaß am Samstag und Sonntag. Eigentlich die Mentalität zeigt uns etwas sehr, sehr Besonderes. Wenn wir sagen, thank God it's Friday, das bedeutet, wir genießen die Arbeit gar nicht. Es gibt einen Zwang, deswegen sagen wir. Sonst, wir gesagt hätten, thank God it's Monday, weil Montag ist der erste Tag der Woche. Wir sagen das nicht, was wir sagen dort, thank God it's Friday. So, das passiert nur, wenn wir den richtigen Beruf nicht finden haben. Das passiert. So, richtigen Beruf bedeutet nicht, man verdient dickes Geld und so weiter. Nein, wenn wir gut fühlen, ohne Stress etwas machen und ohne sich langweilen, alles erledigen, dann können wir sagen, richtigen Beruf. Das wollte ich nur sagen hier. Genau, richtig. Also, bitte. Aber es kann auch sein, dass vielleicht in einige Phasen des Lebens kann man für Freitag warten. Zum Beispiel, wenn eine Person bald geheiratet hat, kann er für Freitag warten, trotz er seinen Job viel gern machen will. Ja, Einige Phasen kann. Ja, kann sein. Das kann sein, ja natürlich. Sie haben, das hängt also auch davon ab. Aber normalerweise ist das nicht aber dafür. Normalerweise, man langweilt sich vielleicht bei der Arbeit. Man will nicht arbeiten und man will sich ausruhen. Aber es ist auch so, Freunde, manche Leute machen alles begeistert. Also, sie sind immer, also so zielstrebig oder man kann sagen, dass sie genießen alles. Wenn sie spielen, dann spielen sie ganz konzentriert und ich weiß nicht, vielleicht es gibt etwas da drin,
Einige Menschen sagen, also das ist bei mir eigentlich vielmal passiert. Ich habe einige Menschen gesehen, sie sagten das, ich mache das, das ist meine Leidenschaft. Und nach einigen Tagen, sie langweilen da auch. Eigentlich, sie genießen nichts. Das ist auch wie ein Instinkt. Man hat ein inneres Gefühl für die Arbeit oder vielleicht etwas fehlt. Vielleicht finden sie nicht richtigen Beruf oder sie wissen nicht, was eigentlich sie mögen, wofür sie Leidenschaft haben. Alle Menschen also lieben etwas. Alle Menschen haben etwas, das vielleicht sie führen könnte. Wir müssen etwas auflisten. Was macht mir zufrieden? Wann bin ich sehr glücklich? Welche Berufe also ziehen mich an? Wer sind meine Lieblingsprominenten? Diese Weise vielleicht. So können wir richtige Weise auf einen richtigen Job oder Beruf uns orientieren. Und das können nur wir. Wenn ich sage, Kunal, du solltest also Reiseleiter werden, Kunal ist vielleicht gar nicht dafür interessiert. Und dann sagt, okay Onkel, okay Bruder. Und dann, kann das nicht eigentlich richtigerweise machen, weil ich gesagt habe nur. Muss auch dafür Interesse haben. Muss das genießen können. Muss eigentlich auch sowas denken. Ansonsten hilft das gar nicht. Also bei manchen gibt es auch so immer. Die Eltern sagen, du musst also Beamter werden für Regierungsjob. Und der Sohn oder die Tochter sagt, okay Papa, ich mache das. Aber macht man das gar nicht. Also bekommt Leben lang. Aber Sir, ich habe auch etwas ganz anders beobachtet in der Gesellschaft. Das ist auch sehr, sehr üblich, dass demgemäß der Leidenschaft ist doch, okay, wir alle haben Leidenschaft, aber entsprechend der Leidenschaft bekommen wir doch keinen Job. Das ist auch die Realität. Manchmal, in vielen Fällen, das ist auch die Realität. Zum Beispiel, der Mann interessiert sich für Sport, aber in Indien die Karriere ist nicht so gut beim Sport. Doch die Situation ist jetzt besser geworden im Vergleich zu früher Zeit, vorherigen Zeit, aber doch es gibt viele Probleme. So Leidenschaft ist doch okay, aber Geld spielt auch eine große Rolle. So Geld braucht man auf jeden Fall. Ohne Geld mag das die Situation wirklich besser. Genau. So, Leidenschaft ist doch okay, aber wie Sie schon gesagt haben, wir können mit kleinen Job anfangen, Hauptberuf haben und gleichzeitig Nebenberuf praktizieren und dann wird die Situation noch besser im Futur. Dann können wir mit dem Nebenjob anfangen und Hauptberuf aufhören. Natürlich, also diese Weise dann sind wir mindestens hoffentlich. Wir hoffen auf etwas. Ich habe einen Nebenjob und irgendwann meine Interesse, mein Nebenjob wird groß. Diese Hoffnung gibt es auch da. Und wie Sie gesagt haben, also manchmal ich habe Leidenschaft für etwas, aber ich muss auch schätzen, ob ich auch dafür Fähigkeiten habe. Wir interessieren uns für etwas, aber wir sind nicht fähig. Zum Beispiel, ich will Sport sehen, aber nicht spielen. Ich habe Interesse vielleicht nur für sehen. Das könnte auch sein. Und manchmal die Situation, die Lage ist auch gar nicht so. Also, das ist auch richtig. Immer sind wir nicht so glücklich. Aber wir könnten immer weiter, immer wieder, noch und noch vielleicht versuchen. Und dazu, also einfach vielleicht Mühe geben, dafür Mühe geben. Gut, nächste Person, wer ist dran? Shubham ist auch da inzwischen, Aryan und andere Freunde. Anjali ist da. Okay, Freunde, sagen Sie ein nach dem anderen. Wenn Sie nicht sagen, dann muss es immer etwas, auch manchmal Unwichtiges sagen. Bitte schon, ja. Haben Sie schon Ihren Traumjob, Traumberuf gefunden? Anjali will was sagen. Bitte schon, Anjali, gerne hören wir dich. Ja,
Ich habe, als ich jünger war, habe ich keine Ahnung, was ich soll studieren. Dann ich frage mit meinen Eltern oder Lehrerin und alle sagen, okay, sie können Ingenieur werden. Ich studiere. Und ich fange meine Karriere in großen Softwarefirma an. Ich arbeite für 5 Jahre und verdiene ich ziemlich gut. Mein Chef und Kollegen sind auch sehr nett und hilfsbereit. Aber ich fühle nicht zufrieden. Jeden Tag habe ich gleichen Wert. Ich sitze 8 bis 9 Uhr vor dem Computer und mache meinen Job. Aber ich bin nicht so froh. Äh, Dann habe ich endlich meinen Job gekündigt. Ich denke, was soll ich machen? Das freue mich. Ich möchte täglich neue Dinge lernen, dann ich fange meine Karriere als Autorin. Und heute schreibe ich Technical Artikel für ein Zeitschriften, Electronics for You und für 2 oder 3 Websites auch. Ich unterrichte Engineering Student auch und Hobbys. Wie kann man ein Printed Circuit Board bauen? Heute verdiene ich nicht so viel Geld, aber ich bin zufrieden und glücklich. Jeden Tag lese ich etwas Neues und recherchiere am Internet. Ich habe meinen Traumjob gefunden. Ich denke, dass ich habe meine 5 Jahre in einer Firma gegeben, aber ich bin nicht glücklich. So, ich möchte sagen, als jung, wir können unsere korrekte Karriere wählen. So, das ist gut für uns. Das ist alles, ich möchte sagen. Das Genau. sind meine Erfahrungen. Richtig. Wir sollten auch eigentlich mit Freunden diskutieren und Hilfe auch ist kein Problem. Wir sollten nicht denken, oh, wie kann ich. Manchmal müssen wir schwierige Entscheidungen treffen. Dafür sollten wir auch wagen können. Wir sollten uns nicht schämen. Ich mag eigentlich meinen Beruf nicht zum Beispiel. Und dann sollte ich nicht also nur das machen, weil ich Geld verdienen muss. Wenn Sie Plan B haben, wenn Sie mit Freunden diskutieren und dann bekommen Sie auch Ideen. Ein Freund von mir hat mir gesagt, also letztes Jahr, ich bin Lehrer, ich führe ein Institut und letztes Jahr war die Situation wirklich schwierig. Jetzt auch, momentan läuft das auch ja noch schwieriger, würde ich sagen. Und dann dachte ich mir, oh mein Gott, jetzt kommen die Studenten nicht zum Institut, was mache ich dann? Und dann bekam ich Ideen von Freunden. Ich habe mit meinen Freunden einfach ausführlich diskutiert. Jemand hat mir gesagt, es gibt auch Lehrer, die online unterrichten. Ich dachte mir, oh mein Gott, früher, vor 5, 7 Jahren habe ich versucht, aber damals interessierte ich mich nicht dafür. Aber dieses Mal entschied ich, ja, das wäre vielleicht eine gute Idee. Ich habe viele Videos gemacht in YouTube und jetzt in einem Jahr. Wenn Sie ein Ziel haben, dann erreichen Sie auch. Also in einem Jahr, jetzt bin ich ja wirklich dafür dankbar, dass viele Menschen, also Sie auch, dafür interessieren und schaffen wir. Aber wir müssen immer versuchen, Freunde, nicht einfach aufgeben. Schwierige Entscheidungen muss man ja auch treffen. Also Arya, du zuerst und dann Gaurav. Bitte. Guten Tag alle, heutiges Thema ist den richtigen Beruf finden. Eigentlich die Auswahl des richtigen Berufs ist am schwierigsten. Wir müssen nur den Beruf wählen, in dem wir uns wohl und glücklich fühlen. Wenn Sie einen Beruf lieben, können Sie ohne Pause arbeiten. Eine meiner Kindheitserinnerungen ist auch, dass ich wie jeder andere sein wollte, nachdem ich sie gesehen hatte. Aber jetzt verstehe ich, wie wichtig und schwierig es ist, einen stolzen Beruf zu wählen.
da ich sehr gern koche, dann ich diese Arbeit ohne Unterbrechung erledigen. Deshalb musste ich ein Restaurant eröffnen. Nach vielen Kämpfen weiß ich jetzt, dass dieser Beruf zu mir passt. Danke. Sehr gut, natürlich. Da hast du recht. Also wenn man sich hoch interessiert, dann kann man auch 10 Stunden, 12 Stunden arbeiten. Wunderbar. Ja, Gaurav, bitte. Ja, vielen Dank, dass Sie Ein bisschen lauter. Können Sie mich jetzt hören? Ja, jetzt besser. Jetzt besser, bitte. So, ja, ich habe Konal, Anjali, auch Sie und auch die anderen Freunde gehört. Und ich stimme teilweise zu, weil meine Erfahrung, persönliche Erfahrungen sind etwas anders und ich habe auch als ein Student einmal begonnen und ich habe für einige Jahre gearbeitet, zum Beispiel nicht nur gearbeitet, sondern habe ich auch kaum verdient. Und zuerst habe ich angefangen als ein, was sagen wir, Intern und vielleicht auf Deutsch geht das Praktikant. Praktikum, Und ja. damals verdiente ich nur 5.000 Rupien pro Monat, aber das war vielleicht viel lang. Das war früher. Aber in 5.000 Rupien pro Monat konnte ich auch alles schaffen. Zum Beispiel, ich habe Theater besucht, jedes Wochenende habe ich Theater besucht und mit Freunden habe ich Ausflug organisiert und so weiter. Und ich habe das schon bemerkt, dass in meinem Heimatland würde Eltern etwas für die Kinder auswählen, weil sie denken daran, dass die Kinder nicht sehr gute Erfahrungen haben. Und manchmal das diffuse das Problem. Und die Kinder, sie haben Angst von Verlust. Wenn wir Angst von Verlust haben, haben wir Angst auch von Experimentieren. Und ich erinnere mich an, was Thomas Edison sagte. Ich weiß hunderte Wege, die nicht funktionieren. Und einem richtigen Job zu finden, muss man auch erst wissen, was Nicht an funktioniert. ihm nicht passt. Das muss, Interessant. wir müssen das wissen, was bei uns passiert, aber wichtigste ist es zu wissen, was bei uns gar nicht passiert. Passt. Passt, ja, was Klar. bei uns gar nicht passt. Und so, ich war auch ein Teil des Gehetzes und einmal habe ich als ein Leiter für Citibank gearbeitet und vielleicht damals verdiente ich 200.000 oder 300.000 pro Monat und meine Eltern waren stolz auf mich und ja, sie würden irgendwo sagen, ja, er leitete einen Staat und er ist dafür verantwortlich, er ist so groß geworden. Gaurav, und so weiter. Sie waren auch im Ausland. Sie haben gute Erfahrung. Bei vielen Firmen haben Sie auch gearbeitet. Ja. Also wir wollen auch einige Tipps. Wie sollte man richtigen Ja, Beruf finden? ich komme daran. Bitte. So, aber zuerst muss ich die schlechte Erfahrung sagen. Ne? Aha, So, gerne. aber damals konnte ich nicht erfolgreich sein. Zum Beispiel, ich konnte alles schaffen. Meine Senioren waren glücklich und alles war sehr gut und es sah auch sehr gut aus. Aber innerlich war ich nicht zufrieden. Ich musste 20 Stunden jeden Tag arbeiten, dennoch konnte ich nicht glücklich sein. Nicht, weil ich arbeitete 20 Stunden, das war mir egal. Aber innerlich war ich nicht glücklich.
und ich habe diesen Job gekündigt. Ohne einen Job zu haben, habe ich SAP gelernt. Und ich habe das wie eine Droge gefunden. Das ist meine Droge. Jetzt ist das meine Droge. Und wenn ich in SAP arbeitete, ich arbeite auch als ein Berater jetzt, und ich arbeite als ein SAP-Berater und ich habe einmal, nicht nur einmal, aber vielmal habe ich mehr als den ganzen Tag gearbeitet. Zum Beispiel habe ich mehr als 24 Stunden gearbeitet. Dennoch war ich nicht müde und ich war fresh und ich konnte mehr arbeiten. Sprichst du hier über Drogen? Meinst du richtige Drogen Ja. oder? Genau, ein richtiger Job ist eine richtige Droge. Ah, Gott sei Dank, ich habe gedacht, dass Wenn hier Sie sind das Jugendliche. finden können, ein richtiger Beruf ist wie eine richtige Droge. Aha, Und alles wenn klar. Sie die Droge haben können, haben Sie alles im Leben gefunden. Und Sie müssen für diese Droge kriegen, immer dafür kriegen. Aber soll ich auch sagen, dass SAP ist nicht meine echte Liebe. Und ich finde es immer gut, verletzte Tiere zu kümmern. Aber das bezahlt gar nicht. Und dafür, wenn ich verletzte Tiere kümmere, kann ich nicht verdienen, kann ich nicht meine Familie kümmern. Und ja, so habe ich das, ich muss einen Kompromiss nicht. Manchmal machen das viele Menschen und vielleicht muss ich sagen, dass 80% der Menschen schließen einen Kompromiss, Geld zu verdienen und um ihre Familie zu kümmern. Aber wenn sie viel verdient haben, folgen sie auch ihre Träume und sie verwirklichen ihre Träume auch. Und das müssen wir machen, aber wir sollen es akzeptieren, dass es gibt keinen richtigen Beruf. Es gibt keinen richtigen Beruf, meinen Sie? Ja, ja. Man muss Weil Interesse wenn haben. Ja, die Interesse wechseln auch mit Zeit. Mit Aha. Zeit wechseln auch die Interesse. Zum Beispiel, als ich Kind war, würde ich ein Briefsammler werden. Ich habe das sehr interessant gefunden. Und wenn ich in 12. Klasse war, würde ich vielleicht ein Soldat werden. Diese Soldaten haben mich viel beeinflusst. Und ich würde auch sie werden, ein Soldat werden. Und dann, jetzt bin ich ein Berater, aber vielleicht, wenn ich viel verdient habe, und brauche ich nicht mehr Geld, mein Leben erfolgreich zu schaffen, dann vielleicht kümmere ich um verletzte Tiere. Aber meiner Meinung nach sind Berufe nur ein Teil des Lebens und sie verbinden sich mit einer begrenzten Zeit und nach dieser Zeit schon vorbei ist, finden wir neue Interesse und dann folgen wir sie. Das ist alles von meiner Seite. Danke für Ihre Aufmerksamkeit und geduldiges Hören. Alles klar. Also Freunde, es gibt keinen richtigen Job, oder Beruf haben wir gehört von unserem Experten natürlich. Und wenn wir... Ich bin kein Experte. Alles klar. Alle Experten sagen so. Ja, das verstehe ich auch. Ja, also gut. Also wir wollen auch mit der Zeit uns ändern. Da haben Sie auch recht eigentlich. Ich wollte früher Journalist werden und da war ich so begeistert, habe immer mitgemacht. 20 Stunden habe ich auch eigentlich gearbeitet, ehrlich gesagt. Mindestens 16 Stunden waren ganz normal. Also, aber dann irgendwann hat mich was enttäuscht und jetzt bin ich Lehrer. Und jetzt arbeite ich auch ja so. Interesse ändern sich im Laufe der Zeit. Also, Kann ich etwas hinzufügen? ja, Als ich in Deutschland war, erinnere ich mich an etwas, die mit
mir passiert war. Zum Beispiel einen Abend habe ich eine meiner Kollegen gehört und er sagte, damals führte ich einen Plan oder leite ich einen Plan, ein irgendwo zu gehen. Und dann hat er mich gefragt, du gehst du zur Reise? Und ich habe ja geantwortet. Natürlich habe ich ja geantwortet. Und er hat mich zurückgeantwortet, dass du willst oder du willst dein Leben nur 14 Inch leben. Du willst nur 14 Inch leben. Und ich war begeistert. Ich habe ihn gefragt, was meinst du? Und dann hat er zu meinem Laptop Yes. geschaut. Das ist 40 Inch. Und du kannst nicht draußen kommen. Alles klar. Ja, ich habe dann verstanden, dass alle Dinge haben eine Grenze. Und das müssen wir verstehen. Und Wie- ja, wir- wir sollen Arbeit konzentrieren, aber wir sollen auch Leben genießen. Natürlich. Also Arbeit ist nur ein Teil des Lebens, wie Sie gesagt haben. Es gibt auch andere Teile, die auch vielleicht so wichtig oder manchmal wichtiger als Arbeit sind. Wir müssen, Freunde, auf andere Teile auch konzentrieren. Und ein Tipp würde ich auch vielleicht geben. Also, wir sollten nicht warten auf richtigen Job oder richtigen Beruf. Wir sollten gleich bekommen. Wir sollten gleich mit etwas beginnen. Wenn ich etwas Gutes finde, sollte ich mitmachen. Und gleichzeitig kann ich auch dann an etwas anderes denken und ich kann nicht so warten, ich beginne nur mit der Arbeit, wenn ich 50.000 pro Monat bekomme. So, diese Zeit kommt nie. Ansonsten vielleicht verlieren Sie viel Zeit. Sie sollten gleich vielleicht, wenn Sie Geld brauchen, sollten Sie gleich mit etwas beginnen. Auch wenn Sie vielleicht nur 5.000 oder 10.000 kriegen. Das sollte natürlich Spaß machen, aber auch wenn manchmal Spaß nicht macht, Sie sollten nicht nur einfach sitzen. Mit etwas beschäftigen lassen ist immer intelligent, würde ich sagen. Shubham und andere Freunde wollen vielleicht auch Ja, Sir. sagen. Bitte schon. Ja, heutiges Thema ist den richtigen Beruf auswählen oder finden. Es gibt zahlreiche Bereiche im Trend und wir in der Tat oder Wirklichkeit wir interessieren uns für etwas und dann im Lauf der Zeit müssen wir etwas anderes ausprobieren. Das passiert mit Adam. Und es ist auch richtig, dass alle können, nicht alles können, aber manche verwirklichen das, was sie geträumt haben und was sie eigentlich wollten. Im Leben müssen wir schwierige Entscheidungen treffen, soll ich das wirklich machen, soll ich Betriebswissenschaft lernen oder ganz normal BA-Kurs weiterführen oder BSc machen oder es gibt klassische Ausbildungen oder klassische Kurse auf Commerce und Arts und bei uns haben wir drei Kurse Commerce, Arts, Science, aber nach der 10. und 12. Klasse ist der Student nicht in der Lage, wirklich zu entscheiden, welcher gut an ihm passt. Dann natürlich in der Phase eine gute Beratung spielt eine wichtige Rolle. Und, aber es ist fast nie Kurse gibt eine Garantie nach Bestanden dieses Kurses oder Bestanden dieses Kurses bekommt jeder eine sichere Arbeitsplatz. Solche Garantie gibt nie Kurse und nie Institution. Aber trotz man muss auch andere Seite auch denken, dass immer bereit sein, von vorne anzufangen
fangen. Vielleicht wenn habe ich etwas anders gelernt und im Laufe der Zeit hat keine Wert, solches Studium hat keine Werte mehr, dann muss ich bereit sein, von vorne anzufangen. Und heutzutage viele unserer Eltern sagen uns und beraten uns, mein Sohn wird sowas und mein Sohn wird im Laufe der Zeit Arzt oder Ingenieur oder andere Beruf auswählen. Aber das ist total falsch. Jeder hat seine eigene Call und seine eigene Interesse und jeder hat seinen eigenen Geschmack. Und und es macht auch heutzutage, es macht keinen Sinn, misszubauen. Missbauen bedeutet nichts zu tun, nichts zu tun. Müssen wir immer bereit sein, neue Sachen zu ausprobieren, neue Fähigkeiten oder neue Interessen zu entwickeln. Und man muss sich immer selbst fragen, woran ich mich brenne. Oder die Fähigkeiten, welche Fähigkeiten muss ich lernen und welche Fähigkeit, Interesse passt mir am besten oder welche Hobbys habe ich oder ich bin gut an welchen Hobbys. Das muss man lernen. Und ich habe nur Tipps, weil die in der sich ändernden Welt gäbe es keine Sicherheit. Trotz müssen wir bereit sein, neue Interesse zu entwickeln und mit der Zeit aufzupassen. Wenn etwas schief im Leben geht, dann geht das schief und muss ich bereit sein, neue Interesse zu entwickeln und die Dinge machen, die uns oder mir Freude geben und neue Dinge ausprobieren oder experimentieren. Das ist sehr wichtig. Und heutzutage es gibt zahlreiche Online-Kurse auf Internet, auf Udemy, YouTube oder auf anderen Plattformen. Die müssen wir auch probieren, weil im Laufe der Zeit oder wegen der Digitalisierung wird alles online und in der kommenden Zukunft da soll sein. Und man kann auch Musik, Instrumente spielen. Heutzutage wir treffen, wir nur, wie sagt man, wir forcen anderen nur für klassische Kursen oder die habe ich schon genannt, Arts, Commerce, Science, aber gibt es andere Bereiche auch für Musik. Es gibt BA Musik auch, gibt es da Journalismus oder die Kurse nach dem fertig des Kurses bekommen wir eigentlich eine Karrieremöglichkeit oder eine gute Stelle. Solche Kurse muss man auch probieren und Musikinstrumente spielen lernen, das auch muss man darüber nachdenken und mit der Zeit sich informieren und was passiert mich herum. Heutzutage wir träumen uns, dass ich in der kommenden Zeit werde ich Arzt, aber nach der Schulterklasse bekomme ich nur die weniger Punkte und konnte ich die Zulassung in einer hohen Kolleg nicht schaffen konnte, dann muss ich nicht bereuen, dass ich konnte das nicht schaffen, dann muss ich nach anderem Kurs denken. Das wäre hilfreich sein, weitergehen und mit der Zeit aufpassen. Das wäre sehr hilfreich. Weitergehen. Vielen Dank. Bitte schon. Also Pläne muss man haben, man muss experimentieren, wagen und nicht nur Klassismus. Wenn etwas Neues kommt, Sie sollten auch bereit sein. Sie haben irgendwann, wie Shubham gesagt hat, Sie hatten vielleicht einen Traum, aber vielleicht konnten Sie das nicht verwirklichen. Grund kann alles sein. Aber dann sollten Sie nicht denken, dass jetzt ist das Leben vorbei. Es gibt auch andere hunderte Sachen, die können Sie vielleicht versuchen. Okay? Gut, inzwischen versuchte... ja. Einen letzten Punkt möchte ich erwähnen. Jemand hat schon gesagt, es gibt keinen richtigen Beruf. Es ist total falsch, gibt es richtigen Beruf. Nach dir ist das falsch.
ja, man muss sich entscheiden, meine, ob ich bin best in dieser Hobby oder kann meine Hobby in einer besten Arbeitsmöglichkeit wechseln. Aber Shubham, Hobbys sind anders und Beruf sind anders. Es ja, gibt ja, einen Beruf, Shubham, aber es gibt keine richtigen Hobbys. ja, aber Shubham, ehrlich gesagt, ich habe auch eine geteilte Meinung, wenn du so sagst. Also, früher dachte ich mir, ich sollte Yoga-Lehrer werden. Und ich habe das auch richtig geübt. So richtig, dass mein Lehrer war immer stolz auf mich. Und wir haben zusammen einige Kurse geführt. Wirklich, ich war sehr zufrieden. Und dann wollte ich was anderes werden. Das bedeutet nicht, dass, also Berufe gibt es viele, alle sind vielleicht perfekt. Ich muss dafür interessieren. Und dann dachte ich mir, Journalismus, und das war auch perfekt. Also das heißt, Journalismus ist perfekt. Vielleicht Yoga lehren ist auch perfekt. Vielleicht einfach lehren, jetzt bin Deutschlehrer, das ist auch ein guter Job, guter Beruf. Das hängt aber von uns ab, was uns passt, was uns dieser Zeit passt, mehr Spaß macht. Sie können nicht sagen, dass bestimmten Job oder Beruf ist vielleicht nur geeignet. Ja? Wie? Kann ich das antworten? Ja, kurz vielleicht. Ja, ja, ja. Okay, so ich habe auch etwas vergessen. Vielleicht, ich weiß nicht, Shubham, ob du wie viele Jahre hast du gearbeitet, aber wenn wir Erfahrung sammeln, dann wir lernen Leben lang. Und dann vielleicht finden wir etwas, super gut war, interessiert uns nicht. Und dann können wir sagen, dass nein, diesen Job ist nicht für mich. Ich will etwas für etwas anderes gehen und ich will etwas anderes. Deswegen habe ich gesagt, dass es gibt keinen bestimmten richtigen Job. Nur, und auch mit mir, wenn zum Beispiel, wenn du vielleicht, wenn irgendjemand in vielen Schulen gelernt hat, kann er damit zustimmen, dass es gibt keinen perfekten Lehrer oder Lehrerschaft auch. Natürlich. Weil einige, wir sagen, ja, diese Person ist die Beste. Aber es bedeutet, dass diese Person kann die Studenten gut unterrichten und diesem Fach, dieses Fach gut wissen und das erklären. Es bedeutet gar nicht, dass die Lehrer, die nicht bekannt ist, weiß nicht gut. Aber vielleicht kann diese Person nicht eine gute Erklärung zu Oder- Studenten geben. Oder vielleicht, wir müssen auch das erkennen, herausfinden, welche Bedürfnisse haben wir. Den Beruf passt mir nicht, der Beruf passt mir nicht oder ich passe nicht. Ja, ich bin vielleicht auch nicht geeignet. Ich meine, es kann auch mit Kollegen sein. Zum Beispiel, Natürlich. vielleicht, wenn ich bei Citibank war die Kollegen auch nicht unterstützt, haben mich nicht gut unterstützt. Deswegen könnte ich diesen Job nicht gut finden. Vielleicht, wenn die verschiedene Kollegen da wären, vielleicht die Ergebnis würde dann anders sein. Aha, klar. Also Rina, Ankus wollen vielleicht auch dazu was sagen. Bitte schon. Ja, Sir. Unser heutiges Thema ist sehr nachdenkliches Thema. Ich habe alle meine Kameraden gehört und sehr interessant gefunden. Nach meiner Meinung, je früher wir unsere Traumberuf finden können, desto besser. Sodass wir haben im Leben mehr Zeit in diesem Beruf zu arbeiten. Es war einmal vor einigen Jahren, die Eltern haben für uns entschieden.
dass welche Berufe wir entscheiden sollten. Aber die Zeit hat sich geändert und heute gibt es so viele Berufe, zum Beispiel Ingenieur, Art, Astronaut, Pilot und so weiter. So, früher soll eine Person seine Interesse, Stärke, Fähigkeiten selbst wischen und danach entscheiden, welchen Beruf passt zu ihnen. Und dann soll er auch die Berufe kennenlernen, mit denen seine Interesse passt. So, weil jeder Beruf typische Anforderungen hat. Und wenn seine Interesse und diese Anforderungen zusammenpasst, dann kann er diesen Beruf wählen, nach meiner Meinung. Und der Wege zur Traumberuf finden ist sowohl anstrengend und als auch spannend. Und die Herausforderung ist, gibt es da. ja, und ist für ganzen Leben für uns. So ich denke, dass je früher, desto besser ist für alle. Danke. Sehr schön, sehr gut. Ankus würde vielleicht auch dazu was sagen. Also Traumberuf versuchen wir zu finden, ganzes Leben. Wir finden auch immer wieder einen neuen Beruf, einen Traumberuf. Ja, Ankus. Ja, das Thema ist wichtige Rolle für alles, ja, weil Beruf ein Ziel für Leben ist, ja. Und ich habe schon viele persönliche Erfahrungen gelesen, dass meisten Leute seinen Beruf nicht gefallen. Die meisten Leute Beruf nicht gefallen. Und, aber andererseits müssen sie arbeiten für Gehalt. Hallo? Ja, wir hören schon. Bitte, weiter. Deshalb sollten Sie die notwendigen Dinge erzwingen. Für mich ist wichtig, dass Beruf Umgebung ist und ich lerne Deutsch machen, damit ich bei MNC-Firma arbeite. Und in Beruf Leiter hat auch wichtige Rolle in Beruf, weil wir viele Erfahrungen sammeln und kennenlernen sollen. Und ich habe auch gesehen, dass man kein Ziel hat und er will einige Beruf. Einige Beruf danach hat er keine Lust und auch hat er verwirrt überleben. Deswegen Ziel hat für uns sehr, sehr wichtig, damit wir richtige Beruf wählen sollen. Ja, das ist alles von meiner Seite. Sehr schön. Okay. Ja, nächste Person bitte. Ich möchte etwas auch hier erwähnen. Wir alle sagen Traumberuf. Ich wollte nur sagen, der Traumberuf existiert nur im Traum. Und deswegen wechseln wir unseren Job im Laufe der Zeit. Was ist am wichtigsten ist? Geld. Wir brauchen Geld, nicht Leidenschaft. Wir alle haben Leidenschaft, das ist auch okay, das sollte das man auch immer haben. Aber das bedeutet nicht, man sollte das Geldsache aufgeben. Geld ist super, super wichtig. Zum Beispiel in Corona-Zeit, wer Geld hat, hat etwas erleichtert. Und wer nicht Geld hat, das war sehr, sehr schwer. Die Situation war sehr schwer für die Person. So Geld, man sollte immer im Kopf haben, Geld spielt eine große Rolle im Leben. Man kann das nicht sagen, nein, Geld ist nicht wichtig, Geld ist super wichtig, Job ist auch super wichtig, aber einen Traumjob zu finden, das kann man sagen. Das ist dann ein Luxus, ne? Traumberuf. Genau zu sagen, das ist eine Illusion. Auf Hindi sagt man Mrit Krishna. Man sollte Zufriedenheit spielt eine große Rolle. Egal, es gibt auch viele Menschen auf der Erde, die viel enorm kolossal Geld verdienen. Jeden Tag. Sie verdienen Crores, aber sie sind nicht zufrieden. So, was wird passiert, wenn wir so viel Geld haben und keine Zufriedenheit? So, Zufriedenheit bedeutet nicht, wir alles aufgeben, zu Hause sitzen und alles aufgeben. Nein, wir sollten 100% arbeiten, aber Zufriedenheit und Geld und Job, die sind ganz anders. Wir können diese drei Sachen nicht miteinander verbinden.
So, Geld ist eine Sache, sehr wichtig ist. Wir brauchen Brot, Butter, Tag, überleben. Und Job ist auch super wichtig. Das gibt uns auch eine Identität. Identität braucht man 100%. Und Zufriedenheit, das ist am wichtigsten, an der Spitze sein. Das wollte ich nur sagen. Man Alles sollte klar. das in unterschiedlichen, wie sagt man, Kasten legen. Ja. Alles klar. Also dann, wir sollten das immer auch bewerten. Auf Skala von 1 bis 10. Also wie viel Zufriedenheit bekomme ich von diesem Job, von diesem Beruf, wie viel Geld kriege ich und wie viel lerne ich. Also alles vielleicht. Ob ich Life- und Work-Balance habe, das alles sollte vielleicht im Kopf man haben. Ja, und dann vielleicht kommt man ein bisschen weiter und dann versucht man vielleicht immer einen besseren Job zu finden. Oder Beruf, ja, klar. Noch jemand, wenn sich vielleicht dafür interessiert? Nur Rentner können ihren Traumjob haben, Traumberuf haben. Aber das ist viel zu spät. Ja, Yes. aber Kunal hat recht. Kann ich? Ja, yes ist dran. Bitte schon, yes. Bitte. Rentner haben Traumjob. Mein Gott, das ist sehr lächerlich. Also, das sollte ich nicht sagen, aber dann, man ist zu alt, dann bekommt man einen Job, richtigen Beruf, aber keine Zähne, keine Haare. Mein Gott, was sagst du dann? Wir brauchen das jetzt im Moment. Yes, bitte. Sir, finde Traum Beruf, es ist möglich. Es ist not hard. So, hello zusammen, ich möchte darüber sprechen, welche Job zu mir passen. Ja, 2 Minuten, okay? Sie sind zu spät, aber 2 Minuten, bitte. Ja. Ja. Was das bedeutet und wie wir verstehen, was unsere Stärke und Leidenschaft ist. Das Finden des richtigen Karriere ist wie das Suchen nach dem Sweet Spot sind Punkt zwischen dem, was sie gerne tun, was sie gute können und dem, was der Markt für sie bezahlt. Ohne ein bisschen aus jedem Bereich ist der Weg zu einer erfüllten Karriere langer und schwieriger. Wie viele andere Fragen in Ihrem Berufsleben, welche Karriere passt zu mir, kann beantwortet werden, indem Sie in die Fragen darunter geben. In Bereich 1, was gefällt Ihnen? Treffen Sie gar neue Leute oder möchten Sie lieber allein arbeiten? Schlagt Ihr Herz, wenn jemand sagt, wir werden kreativ, oder wenn Sie es hören, finden wir die Zahlen unter den Stress. Geht es in Ihrem Tag nur um frische Luft und Bewegung, oder leben Sie für die perfekte Computer Workstation und Online-Kollegen? In Bereich 2, was machst du gut? Könnten Sie sein in der Wüste verkaufen oder sind Sie ein stumpfer und direkter Kommunikator? Können Sie eine Gruppe Zoom-Auftritt motivieren, auch wenn die Umstände nicht perfekt sind? Fragen Sie jeden kleinen Fehler und jedes übersehene Detail. In Bereich 3 gibt es eine Nachfrage. Gibt es Angebote, wie die Sie sich vorstellen? Gibt es ähnliche Geschäfte wie Sie? Wollen die Leute, dass das, was sie anbieten, genug ist?
dafür zu bezahlen. Es ist wichtig, sich die Zeit zu nehmen, alle Fragen zu beantworten und ihre Ideen sogar von einem Coach oder Mentor zu verbieten. Einige häufige Probleme, die ich gesehen habe, sind Menschen, die ihre Glückseligkeit bis in den finanziellen Ruin folgen, diejenigen, die einen Job annehmen, der sie schließlich krank macht, oder diejenigen, die immer gefragt sind, aber nur für Gefälligkeiten Tausendel und nicht bezahlen, sobald sie die Kernfragen beantwortet haben. Also, Können Sie Ihre Antworten mit dem verfügbaren Informationen zu ausgewählten Karriere vergleichen? Das ist alles. Sehr gut. Also Freunde, Sie haben ja schon gute Ratschläge auch gehört. Ich bin mir sicher, dass so können wir besser entscheiden, wenn wir vielleicht sowas folgen. Es gibt, also Sie können auch nochmals sowas hören, aber Sie müssen auch dann Notizen machen und sich Fragen stellen, was ich brauche, was die Menschen brauchen eigentlich. Demgemäß können Sie verhalten und dann bekommen Sie vielleicht einen besseren Job oder Beruf und irgendwann werden Sie auch erfolgreich. Und ich muss das hier jetzt aufhören, weil wenn es schon 1 Uhr ist, dann bin ich ein bisschen ungeduldig. Da habe ich einen Unterricht. Also vielen lieben Dank, Freunde. Vielen lieben Dank. Sie kommen immer so begeistert und Ihre Ideen sind wirklich super wichtig für uns alle. Vielen lieben Dank und bis morgen. Tschüss. Bis Ja. morgen. Tschüss. Vielen lieben Dank. Yes. Tschüss.